I have a dream, a song to sing, to help me come with anything. Wir sind wegen der Hochzeit hier. Du erwartest uns sicher schon. Oh mein Gott, ja. Ja. Du hast ihn gefunden? Noch nicht ganz. Ich habe das Tagebuch meiner Mutter entdeckt und es gibt drei, die als Vater in Frage kommen. Zwar muss ich sagen, dass sie überflüssig sind, aber welchen von ihnen? Ich habe die Einladung verschickt. Meine Mom weiß nichts davon. Du bist ein kleines Luder, genau wie deine Mutter. Du wusstest schon immer, wie man einen guten Auftritt hinlegt. Klingt so, als ob ihr Spaß habt, was? Oh, allerdings. Ich hatte früher auch meinen Spaß. Oh, das können wir uns vorstellen. Mama Mia, now I really know. My, my, I should not have let you go.